So, Kaffee getrunken, hab ich schon Zähne geputzt, hab ich auch schon geduscht, bin ich auch schon, jetzt muss ich schnell nur noch ein Brötchen essen. Und nachdem ich dazu verspeist hab, da beginnt der Tag. Du kennst das ja, wenn die Sonne erwacht in den Bergen. Aber ich will jetzt hier nicht der Sänger werden, nur die Sängerin, die Katzen-Sängerin, nee, ich will dir ne schöne Tag wünschen und du, Marat, gut. Lallelu, bis dann, Madu.